Und das ist die Mauer, die von 1961 bis 1989 Berlin geteilt hat. Wer von euch kann Ihnen sagen, von wem Sie gebaut wurden? Hitler! Oh, Hitler! Oh mein Gott, du denkst du mir echt! Oh, wir sind krass, die Wiener, wir sind zum Zwingen! Ich kann die Mushi sehen! Schaut euch mal die schönen Bilder an! Ich kann die Mushi sehen! Ich kann die Mushi sehen!